Ihre alte Schulklasse will sich nach 5 Jahren wieder treffen. Sie haben die Aufgabe, gemeinsam mit Ihrem Gesprächspartner das Klassentreffen zu organisieren. Überlegen Sie sich, was alles zu tun ist und wer welche Aufgaben übernimmt. Sie haben sich schon einen Zettel mit Notizen gemacht. Ähm, Klassentreffen, Datum, Adressen und Telefonnummern der ehemaligen Mitschüler suchen, Mitschüler informieren, wo findet das Treffen statt, was soll an dem Abend unternommen werden, werden auch frühere Lehrer eingeladen, sollen auch die Ehepartner mitkommen. Welche Überraschung ist geplant? Hallo, wie geht es dir? Hallo, mir geht es gut. Und bei dir? Bei mir ist alles ganz in Ordnung, danke. Das ist gut. Äh, wir haben unsere 5-jährige Schulklasse wieder treffen. Was denkst du, können wir eine Überraschungsparty planen? Ich glaube, alle wissen schon, na, wir haben schon das zusammen mit anderen diskutiert und das ist eine tolle Idee, dass wir uns nach 5 Jahren wieder treffen könnten. Aber ich weiß nicht, wann treffen wir. Hast du vielleicht eine Idee? Äh, ich, äh, ich weiß auch nicht, aber vielleicht äh, äh, nächsten Monat und wir können eine WhatsApp-Gruppe machen und dort können wir zusammen entscheiden. Aber für das, wir müssen die Adressen und die Telefonnummern von unseren ehemaligen Mitschülern suchen. Aber ich habe keine Idee, was ich das machen kann. Äh, hast du Idee? Ja, das ist eine gute Frage. Ich habe schon die Telefonnummer von Lisa und Michael und ich glaube, Michael hat schon die Nummern von anderen Klassenkameraden. Ich kann ihn mal fragen, ob er das schaffen kann oder nicht. Und dann können wir auch mal andere Mitschüler informieren. Aber ich habe jetzt eine wichtige Frage zu diskutieren. Wo findet dieses Treffen statt? Hast du vielleicht einige Vorschläge? Mm, Ich denke, ähm, ich denke vielleicht in ein Restaurant oder auch in unsere alte Schulklasse in Universität. Äh, was denkst du? Ja, aber es ist Sommer, na, ich schlage vor, dass wir draußen vielleicht im Park oder im Garten treffen. Das wäre noch besser, wenn wir draußen frische Luft einatmen könnten und natürlich auch gleichzeitig grillen konnten. Das wäre super, oder? Ja, ich denke auch. Es ist Sommer und die Sonne scheint und im Garten können wir grillen und Musik hören und ja, ähm, äh, und äh, was können wir im Abend unter, unternommen werden?
Ja, das ist ein bisschen schwer jetzt mal zu sagen. Vielleicht können wir zusammen Musik hören und tanzen oder vielleicht können wir vielleicht bei jemandem sein und vielleicht zusammen einen Film sehen. Aber das ist auch natürlich nicht jetzt machbar, weil andere nicht da sind. Das Mhm. könnten wir auch vielleicht mal später entscheiden, wenn viele andere da sein. Ja. Okay, Ja. und ich habe noch eine andere Frage. Müssen wir auch unsere frühere Lehrer einladen, oder? Ähm, Ich denke, nein. Ähm, äh, wir müssen nur unsere alte Kollegen einladen und ich glaube, wir können dann sehr Spaß machen. Äh, ähm, äh, und äh, sollen wir auch äh, Ehepartner mitbringen oder nein? Also ich glaube, nur 2 bis 3 Klassenkameraden schon verheiratet sind. Es wäre noch gut, wenn wir die auch einladen könnten. Also es ist überhaupt nicht problematisch, ne, wenn sie auch mitkommen. Was sagst du dazu? Mm, ja, ja, ich denke auch. Möchten wir die Treffen eine Überraschung planen oder müssen wir in die WhatsApp-Gruppe fragen? Ich glaube, wir fragen erst mal in der Gruppe, ne, weil es sehr wichtig ist. Wir wissen nicht, ob andere verfügbar sind oder nicht, ne? Das ist sehr wichtig, Mhm. vorher die Personen, Bescheid zu sagen, sonst geht es nicht, ne, wenn 3 oder 4 Klassenkameraden nicht kommen und andere kommen. Es wäre nicht so schön, ne, wenn, alle nicht, verfügbar sind, ja? Also müssen wir nicht eine Überraschung haben, sondern alle müssen wissen, dass wir solche Treffen, nee, solche Party oder solches Treffen zusammen planen. Okay, hast du andere Fragen? Nein, das ist alles. Das ist alles? Okay. Aber wenn du später Fragen hast, du kannst mich auch jeden Abend ab 19 Uhr anrufen und du hast schon meine Telefonnummer, oder? Ja, ich habe deine Telefonnummer. Okay. Und ja, Okay, das ist gut. Ich wünsche dir schönen Tag noch und ich freue mich schon auf das Treffen. ja, danke schön. Und dann auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Tschüss. Tschüss.